Papa putzt sein Baby. Aber ich beginne zu wundern, was der kleine da geht mit dem Putzen. Gott ist so süß, den Papa putzt so ein klein. Und die Frühe. Und das war ja... Da ist ein klein. Ich stehe schon klein an der Rübe. Hm. Ich will das für den Mini-Lack-Geputzen. Tja, wenn man frechelt, wird man... Es wird man nicht lang stöhnen. Papa putzt mich. Hm. Ich werde auch geputzt. Ja. Ich bin auch schmutzig. Anders schlafen wir in der Zeit. Nee, müssen wir in der Zeit. Der Kleine jetzt vielleicht beobachtet alles. Können wir auch putzeln? Hm. Wie sind du kleine Früche? Hm? Okay. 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 Oh, ich. Was ist denn, und? Mega Von Glo.